Was allen wird auch dir gegeben, ein Erdenleben, irdisch, es zu leben. Im Innern führt euch allen treuer ein Geist, der diesem Chaos toter Sachen, Beziehung, einzuhauchen heißt und euren Garten draus zu machen, für Wirksamkeit, Beglückung und Verdruß, weht ihr, wenn ich dir das erst sagen muss? Man bindet und man wird gebunden, Entfaltung wirken schwül und wilde Stunden, im Schlaf geweint und nöt geplagt, noch wollend, schwer von Sehnsucht, halb verzagt, tief atmend und vom Drang des Lebens warm, doch alle reif, fallt ihr in meinen Arm. Das hast du doch die ganze Zeit gewusst, Claudio.